20. Dezember Die Alte im Wald Es fuhr einmal ein armes Dienstmädchen mit seiner Herrschaft durch einen großen Wald Und als sie mitten darin waren, kamen Räuber aus dem Dickicht hervor und ermordeten, wen sie fanden Da kamen alle miteinander um, bis auf das Mädchen, das war in der Angst aus dem Wagen gesprungen und hatte sich hinter einen Baum verborgen Wie die Räuber mit ihrer Beute fort waren, trat es herbei und sah das große Unglück Da fing es an, bitterlich zu weinen und sagte Was soll ich armes Mädchen nun anfangen? Ich weiß mich nicht aus dem Wald herauszufinden Keine Menschenseele wohnt darin So muss ich gewiss verhungern Es ging herum, suchte einen Weg, konnte aber keinen finden Als es Abend war, setzte es sich unter einen Baum, befahl sich Gott und wollte da sitzen bleiben und nicht weggehen Möchte geschehen, was immer wollte Als es aber eine Weile da gesessen hatte, kam ein weiß Täubchen zu ihm geflogen und hatte ein kleines goldenes Schlüsselchen im Schnabel Das Schlüsselchen legte es ihm in die Hand und sprach Siehst du dort den großen Baum? Darin ist ein kleines Schloss und schließ mit dem Schlüsselchen auf So wirst du Speise genug finden und keinen Hunger leiden Da ging es zu dem Baum und schloss ihn auf und fand Milch in einem kleinen Schüsselchen und Weißbrot zum Einbrocken dabei, dass es sich satt essen konnte Als es satt war, sprach es Jetzt ist es Zeit, wo die Hühner daheim aufliegen Ich bin so müde, könnte ich mich doch auch in mein Bett legen Da kam das Täubchen wieder geflogen und brachte ein anderes goldenes Schlüsselchen im Schnabel und sagte Schließ dort den Baum auf, so wirst du ein Bett finden Das Schloss ist auf und fand ein schönes weiches Bettchen Da betete es zum lieben Gott, er möchte es behüten in der Nacht, legte sich und schlief ein Am Morgen kam das Täubchen zum dritten Mal, brachte wieder ein Schlüsselchen und sprach Schließ dort den Baum auf, da wirst du Kleider finden Und wie es aufgeschlossen hatte, fand es Kleider mit Gold und Edelsteinen besetzt So herrlich, wie sie keine Königstochter hatte Also lebte es da eine Zeit lang und kam das Täubchen alle Tage und sorgte für alles, was es bedurfte Und war das ein stilles, gutes Leben Einmal aber kam das Täubchen und sprach Willst du mir etwas zuliebe tun? Von Herzen gerne, sagte das Mädchen Da sprach das Täubchen Ich will dich zu einem kleinen Häuschen führen Da geh hinein Mittendrein am Herd wird eine alte Frau sitzen und Guten Tag sagen Aber gib ihr beileibe keine Antwort Sie mag auch anfangen, was sie will Sondern geh zu ihrer rechten Hand weiter Da ist eine Türe, die mach auf, so wirst du in eine Stube kommen Wo eine Menge von Ringen allerlei Art auf dem Tisch liegt Darunter sind prächtige mit glitzerigen Steinen Die lass aber liegen und suche einen Schlichten heraus Der auch darunter sein muss und bring ihn zu mir her So geschwind du kannst Das Mädchen ging zu dem Häuschen und trat zu der Türe ein Da saß eine alte Frau und machte große Augen, wie sie es erblickte und sprach Guten Tag, mein Kind Es gab aber keine Antwort und ging auf die Türe zu Wo hinaus, rief sie und faßte es beim Rock und wollte es festhalten Das ist mein Haus, da darf niemand hinein, wenn ich's nicht haben will Aber das Mädchen schwieg still, machte sich von ihr los und ging gerade in die Stube hinein Da lag nun auf dem Tisch eine übergroße Menge von Ringen Die glitzerten und glimmerten ihm vor den Augen Es warf sie herum und suchte nach dem Schlichten Konnte ihn aber nicht finden Wie es so suchte, sah es die Alte, wie sie daher schlich Und einen Vogelkäfig in der Hand hatte und damit fort wollte Da ging es auf sie zu und nahm ihr den Käfig aus der Hand Und wie es ihn aufhob und hineinsah, saß ein Vogel darin Der hatte den schlichten Ring im Schnabel Da nahm es den Ring und lief ganz froh damit zum Haus hinaus Und dachte, das weiße Täubchen würde kommen und den Ring holen Aber es kam nicht Da lehnte es sich an einen Baum und wollte auf das Täubchen warten Und wie es so stand, da war es, als würde der Baum weich und biegsam Und senkte seine Zweige herab Und auf einmal schlangen sich die Zweige um es herum Und waren zwei Arme Und wie es sich umsah, war der Baum ein schöner Mann Der es umfasste und herzlich küsste und sagte Du hast mich erlöst und aus der Gewalt der Alten befreit Die eine böse Hexe ist Sie hatte mich in einen Baum verwandelt Und alle Tage ein paar Stunden war ich eine weiße Taube Und solange sie den Ring besaß, konnte ich meine menschliche Gestalt nicht wieder erhalten Da waren auch seine Bedienten und Pferde von dem Zauber frei Die sie auch in Bäume verwandelt hatte und standen neben ihm Da fuhren sie fort in sein Reich Denn er war eines Königs Sohn Und sie heirateten sich und lebten glücklich Und sie waren es sicherlich Du wirst du sie umglockend Hast du ihn um Behроite Und allesekkend Und wie in Europa Und wie inzwischen Was willst du es für ein Testament Und wie wir